Da haben wir jetzt hier einfach mal angehalten, weil ich die Kulisse sehr interessant finde. Ich mir dachte, okay, hier versuche ich noch mal ein paar Würfe zu starten. Vielleicht klappt und gelingt mir ja was, dass ich hier eine Forelle aus diesem Fluss, kann man ja schon fast dazu sagen, raushole. Ich muss noch mal irgendwie gucken, dass ich hier eine Stelle finde, wo ich einigermaßen runterkomme, ohne direkt im Wasser zu landen. Ich glaube, das sieht ganz gut aus hier. Ja, perfekt. Wunderbar. Ja, gut. Da ist mein Blinker weggerissen. Und da unten ist Timo. Und probiert mal was zu fangen hier. Aber was war das? Da ist mein Blinker weggerissen. Ich fand auch, das sah ein bisschen komisch aus. Das sah irgendwie komisch aus. Ja, ups, ne? Da flog was. Das ist wohl weg. Ja, brandneue Mitchell-Route, ultra leicht und dann so eine Kacke, sage ich euch. Ich habe zwar jetzt noch eine Ersatzroute mitgenommen. Gucken, ob ich da den Routenring rausbreche nachher. Ja, ich glaube, hier sieht es ein bisschen besser aus vom Abstieg her. Oh, der sieht auch nicht ganz so stabil aus. Hoppala. So, also auf ein neues. Das sieht ganz gut aus. Jo, und bis. Da hängt sie noch. Ja, ein Barsch. Ein Barsch. Der erste Barsch. Ja. Oh, der erste Barsch. Oder ein Stiefel oder so. Oder einfach nur ein Hänger. Oder das. Das war nämlich sehr schwerfällig. Hat aber nicht gezubbelt. Nee. Okay. Bin
sag ich ja, oder ein Stiefel. Ja, Petri Heil und moin moin, ihr Plietenfänger. Tag 3, Nummer 3 des Angeltages, des heutigen Angeltages, hier in Norwegen. Auch mal wieder bombastisches Wetter. Wir haben jetzt hier einfach mal kurz angehalten und erkunden so ein bisschen die Gegend. Maria dachte gerade, sie hat einen Fisch an der Angel, dabei war das einfach nur Kraut oder ein Stiefel. Und wir waren uns jetzt, toll, jetzt habe ich hier Kraut, den Weg ans Gewässer. Mal gucken, ich habe mir so eine kleine Route schon ausgesucht und werde jetzt hier erstmal versuchen, ein wenig hoch zu walken. Warte mal hier, hoppala. Hier können wir hier unten ranhängen. Zack. Nachdrehen. Herrlich. Das gleich nochmal mit der zweiten Kamera. Wenn man diese schöne Umgebung festhält. Und dann geht das auch hoch hier. Immer so ein bisschen aufpassen wegen Schlangen. Kacke. Alter, ist das anstrengend, sage ich euch. Mitten in nirgendwo. Aber glaube ich auch hier lang gehen. Scheißegal. Opa. Herrlich. Und hier werde ich jetzt versuchen, ans Wasser zu kommen. Und dann können wir auch runterspringen. Hoppala. Ja, hier wird es schon schwieriger. Das werden wir zwar auch schaffen, aber nicht mit Kamera und Angel in der Hand. Da geht mir dann doch lieber den entspannteren Weg. Hoppala. So. Da oben hängen. Kraut. Herrlich. So, die Bälle, die nach meinem Köder greift. Petri Heil, erster Wurf.
diese wunderschöne Angelkulisse hier an. Hier werde ich mal versuchen, so ein bisschen um den See zu gehen und Würfe zu machen. Diese scheiß Stechbremsen, Stechfliegen nerven mir schon wieder und schwirren um mich herum. Na, was los? Ah, dabei ist auch die erste Forelle. Ah, schön. Herrlich. Oh. Und die nächste. Ätzend. Ab. Die war grün. Versuch was wert, aber mit der Strömung, nee, ich sehe mich da runterputzeln. Das habe ich dir doch schon prophezeit, deswegen hatte ich die Kamera an. So, nach einem erfolgreichen Angeltag wird jetzt hier nochmal nachts um kurz vor 11 der Grill angehauen. Nehmen wir mal ein bisschen Holz mit. Habe auch irgendwie vorbereitet. Oh, Allah. Utsch.
auch schon. Achtung. Kannst du mir ein neues vorziehen?